Ja, herzlich willkommen zu einem Sonderwebcast der IGL, heute am Dienstag, dem 15. Dezember. Wir sind heute nicht mit der Kabine oder den Technikern unterwegs, sondern wir haben seit letzter Woche eine sehr angespannte Situation bei den Flughäfen, sprich bei der Firma Visag. Und insofern habe ich heute zwei Kollegen der Visag hier bei mir zu Besuch, die von ihren Problemen berichten werden. Und wir hoffen, dass wir am Ende dieser Veranstaltung vielleicht zahlreiche Unterstützung bekommen aus der Presse, aus der Politik und vielleicht auch vom Unternehmen Visag selber. Mein Name ist Thomas Klappert, ich bin der Geschäftsführer der IGL und an meiner Seite heute Tarkan, der sich gleich selber vorstellt, und Bektasch, der sich auch vorstellen wird, damit ihr wisst, mit wem ihr es heute zu tun habt. Wir fangen mit dir an. Hallo, schönen guten Tag. Mein Name ist Tarkan Balce. Ich bin seit 1998 am Flughafen tätig. 2000 bin ich übergegangen zur Acciona, die damals neu gegründet wurde. Haben auch ordentlich was aufgebaut bis 2018. 2018 kam es dann dazu, dass die Visag die Konzession gekriegt hat und wir zur Visag übergehen mussten. Seitdem bin ich bei der Visag. Vielen Dank, Bektasch, kurz für dich. Wer bist Ja, du? hallo, ich bin Habib Bektaş, habe bei Acciona 2004 angefangen bis jetzt. Seit 2010 bin ich Lademeisteragent, mache diesen Job seit 10 Jahren. 2018 wurden wir übernommen von der Visag und seitdem läuft es nicht mehr so schön. Da sind wir, glaube ich, bei dem Thema vor eurem früheren Arbeitgeber. Es gab einen Übergang 2018. Magst du kurz was dazu berichten? Was ist bei euch passiert? Wie ist es abgelaufen? Ja, 2018 haben wir die Konzession verloren an die Visag. Die Belegschaft hat davon nichts gewusst, bis dann ein Kollege es herausgefunden hat, auch den anderen Kollegen Bescheid gesagt hat, dass die Konzession weg ist. Daraufhin haben wir natürlich die Geschäftsleitung unten gehabt, weil es war sehr, sehr unruhig zu der Zeit unten an der Rampe. Haben die versucht halt zur Rede zu stellen, was jetzt ist, wie das gehandhabt wird, wobei man uns auch nie vernünftig informiert hat, wie das vonstatten gehen wird, wie das gehandhabt wird, ob eventuell ein Sozialplan auch aufgestellt wird seitens Acciona. Das hat man immer verhindert und dann kam der Tag halt der Übernahme. Da sind wir bis auf einen einzigen Kollegen, soviel ich weiß, alle übergegangen zur Visag. Okay. Bektasch, Kurzarbeit seid ihr im Moment, glaube ich, bei der Visag. Alle, wenn ich gehört habe, zu 100%. Wie sieht es bei euch aus? Richtig, wir sind zu 100% Kurzarbeit. Die letzten 2 Monate habe ich jeweils über 100 Stunden gearbeitet. Wir Ich dachte, werden du hast 100% Kurzarbeit. Ja, das ist eben wahrscheinlich dem nicht so. Uns erzählen sie, das ist ein Verkehrsbetrieb, da kann ja auch ein bisschen Arbeit sein, natürlich, aber es ist keine 100% Kurzarbeit mit 100 Stunden jeweils. Und ich bin da echt traurig, weil wir ja auch gewisse Sachen dadurch verlieren. Wobei ihr natürlich gerne alle voll arbeiten würdet zu den normalen Konditionen. Natürlich, zu normalen Konditionen, wer will das nicht? Jeder möchte voll arbeiten, nur nicht bei Visag zurzeit. Okay, da kommen wir gleich zu dem Punkt, der ja letzte Woche auch durch die Presse gegangen ist. Ihr habt etwas über 800 Mitarbeiter bei euch, wovon über 200 die Kündigung droht. Was ist da passiert? Richtig, es werden 230 Leute circa gekündigt, inklusive den ganzen Busfahrern, die bereits angeblich gekündigt sein sollen, die noch keine Kündigung erhalten haben. Und von 850 laut Kurzarbeitsvertrag dürfte in dieser Zeit keiner gekündigt werden. Das ist Paragraph 6. Aber scheint so, dass Visag unbedingt uns loswerden will. Warum? Es ist im Grunde genommen ist es doch so, ihr habt Kurzarbeit. Letztendlich bezahlt doch der Arbeitgeber euch gerade nicht.
Und der Sinn und Zweck ist doch in der Kurzarbeit oder durch die Kurzarbeit die Arbeitsplätze zu erhalten. Wenn er euch jetzt nicht bezahlt, wo hat Visag dann das Problem? Da die ganzen Maschinen weggebrochen sind, wir weniger Arbeit angeblich hätten, was während der Kurzarbeit kommen einige Airlines nicht. Das ist zwar korrekt im halben Sinne, aber es wurden ja auch viele Airlines vorher weggegeben, was eigentlich Managementaufgabe ist, die zu erhalten. Die Arbeitsplätze dann auch. Und jetzt haben wir 230, die ungefähr auf der Kippe stehen. Sind die Kündigungen schon ausgesprochen worden? Die sind noch nicht ausgesprochen worden. Keiner hat noch irgendwelche Briefe erhalten. Es wurde aber ein Sozialplanvertrag gemacht, der eigentlich nicht zu unserem Gunsten ausgegangen ist. Okay. Das heißt, ihr erwartet noch kurz vor Weihnachten oder über 200 Menschen kurz vor Weihnachten noch ihre Entlassung, obwohl die Kurzarbeit angekündigt wurde oder Kurzarbeit ja auch stattfindet. Ich meine, dass in der gesamten Luftfahrt im Moment weniger zu tun ist, glaube ich, das wissen wir alle, da müssen wir uns nichts vormachen. Ich habe ein Papier gelesen von der Visag, die rechnen in den nächsten Jahren, da sprechen wir im Plural, Jahren, sie haben sich definiert, für maximal 60% dessen, was sie noch 2019 gehabt haben. Ihr habt eine normale Fluktuation, davon gehe ich mal aus, also Leute werden auch aus normalen Gründen das Unternehmen verlassen. Trotzdem soll gekündigt werden. Trotzdem soll gekündigt werden, trotzdem sollen 230 Leute gehen. Wir rechnen damit eigentlich, dass nächstes Jahr oder übernächstes Jahr wieder der normale Gang ist. Aber wir sind alle alte Mitarbeiter, die über 20 Jahre bei dieser Firma arbeiten oder Aktionär arbeiten. Und natürlich ist es was anderes, wenn man laufend neue Leute einstellt, zum anderen Vergütungen. Also ich höre in deinen Worten, man möchte euch Älteren, Senioritätsälteren loswerden, um dann mit ganz unteren Lohnstrukturen wieder neu anzufangen, wenn die Krise denn dann vorbei ist. Richtig, es geht hier um Altbestand von uns. Natürlich haben wir alle Familie und Kinder. Natürlich sind wir auch von den Löhnen deswegen auch gestiegen mit der Zeit, mit den Jahren. Habt ihr euch verdient? Haben wir uns ja auch letztendlich verdient, weil wir ja auch Erfahrung mitbringen. Trotzdem wollen die uns Altbestand loswerden, damit sie vom Neuen beginnen können mit neuen Mitarbeitern. Und das dann na klar auch für andere Löhne und naja, um gewisses viel weniger Geld. Also ich höre daraus, man nutzt die Krise, um sich von alten, erfahrenen, guten Mitarbeitern zu trennen und auf Low-Cost, also mit ganz billigen Kräften wieder von vorne anzufangen. Richtig. Okay. Man nutzt diese Zeit, diese Corona-Pandemie nutzt Visag sehr gut aus, was zum Nachteil der ganzen Mitarbeiter ist. Okay. Tarkan, wie siehst du die Zukunft des Unternehmens oder deine persönliche Zukunft? Ja, um Ihnen jetzt die Zukunft zu beschreiben, die ich mir vorstelle, wenn ich darf, gehe ich mal ganz kurz in die Vergangenheit. Sonst gibt es die Zukunft nicht. Ja, wir sind 2000 haben wir bei Acciona angefangen. Ich erinnere mich noch wie heute. Es war ein Sommertag, da habe ich mich bei der Acciona vorgestellt. Die haben Mitarbeiter gebraucht, haben mich sofort übernommen. Und ich muss sagen, die Acciona hatte ja damals angefangen, hatte keine Maschinen. Wir sind zum Teil 2-3 Monate, haben wir gesessen, nichts getan, haben unser Geld bekommen. Dann kam unsere erste Maschine, war die Malev, damalige Malev. Und dann ging es steil nach oben. Es kamen jede Menge Maschinen. Zu unseren Hochzeiten hatten wir so an die 170 Maschinen. Danach kam leider die Visag. Sofort als die Visag kam, gingen schon einige Fluggesellschaften wieder raus, wollten nicht von uns abgefertigt werden. Ich glaube, gefühlt waren das von 170 Maschinen, waren wir auf einmal bei 100, 120 irgendwo. Da sah es schon trüb aus, weil wir haben uns insgeheim auch gedacht, dass es
künstlich herbeigerufen wird, dass die Gesellschaften gehen, dass es künstlich die Firma verjüngt werden sollte, auch die Altverträgler alle rausgehen sollten. Ja, Zukunft. Da haben wir uns früher wirklich keine Gedanken drum gemacht. Wir waren uns sicher, aber mittlerweile sind wir kurz vor 12 und resignieren schon einige, sehen eigentlich keine Zukunft hier am Flughafen. Leider, obwohl wir unsere Jobs sehr, sehr mögen, liebend machen, gerne machen. Eine Zukunft zurzeit, meiner Meinung nach, ist es schlecht, das zu sagen, aber sieht schwarz aus. Also wir haben ja bei der IGL ja nicht nur die Flughäfen, wir haben die Technik, wir haben Flugbegleiter, wir haben Logistik. Wir stellen natürlich fest, es ist überall im Moment das Gleiche. Wenn du meine Vergangenheit siehst, ich habe bei der LTU damals angefangen, die ist dann in die Air Berlin gegangen. Die Air Berlin ist insolvent gegangen und ich stand vor denselben Problemen. Mittlerweile gibt es kaum noch Airlines, die einen einstellen und es wird immer weniger Arbeit. Und die Menschen, die seit Jahrzehnten brennen für diesen Job, stehen plötzlich da und haben Angst um ihre Arbeitsplätze. Wir haben uns, das muss man ehrlicherweise sagen, letzte Woche erst kennengelernt. Ihr wart, glaube ich, Donnerstag zum ersten Mal bei uns hier im Büro und habt gesagt, Mensch, uns geht's arg schlecht, was können wir tun? Und das ist genau der Punkt, was können wir denn im Moment tun? Wir können uns hier hinsetzen und jammern, das tun wir nicht. Wir machen einfach, wir erzählen, wie es uns geht und das ist kurz vor Weihnachten, auf gut Deutsch gesagt, ziemlich scheiße. Viele eurer Kollegen, und ich bin ja in den WhatsApp-Foren mit drin, können nicht mehr schlafen, haben Angst um ihre Arbeitsplätze, wie können sie ihre Familien weiter ernähren, Gedanken gehen durch den Raum, wir müssen auf uns aufmerksam machen, wir haben letzte Woche darüber gesprochen. Viele sagen, wir müssen jetzt über Weihnachten und Silvester in einen Hungerstreik gehen. Wir müssen Zeichen setzen nach außen. Ja. Ehrlich gesagt, ich mache diese Arbeit schon relativ lange und ich habe auch mit vielen Dingen, Demonstrationen, mit Streiks, die ich mitgemacht habe. Ein Hungerstreik war für mich völlig neu. Ich habe euch jetzt kennengelernt und seit heute Morgen laufen ja ganz viele Kollegen im Sicherheitsabstand hier durch unser Büro. Die meinen das ernst. Ich glaube, die meinen das wirklich ernst. Darf ich noch was für die Zukunft sagen? Aber immer. Natürlich möchte ich in erster Linie meinen Job behalten. Ich würde gerne in meinem Job weiterarbeiten dürfen. Aber wenn es dazu nicht kommt und es wird eingegriffen, dass wir unseren Job nicht mehr machen dürfen, wir werden alle gekündigt, da bin ich bereit, auch bis zum Äußersten zu gehen. Und dazu gilt der Hungerstreik. Wenn wir keine Möglichkeit mehr sehen, unseren Job zu behalten, ist es, was sollen wir sonst tun? Ich mache diesen Job sehr gerne und das seit 15, 20 Jahren. Und nur um zu sagen, ihr seid nicht mehr gut für diesen Job und dass dann neue kommen sollen, das finde ich nicht schön, weil letztendlich haben wir gesehen, was die in Berlin gemacht haben und das könnte ja auch wahrscheinlich auch für die in Köln, die Lizenzvergabe in Köln für Visag könnte auch die treffen. Daher sollten wir uns das genau überlegen, wie wir das für die Zukunft gestalten sollten. Ja, Gemeinsamkeit ist da, das begeistert mich total bei euch, das sieht man nicht in allen Bereichen. Wir haben mit euch geredet und haben gesagt, Hungerstreik schockt uns sehr im Moment. Lass uns mal einen Gegenvorschlag machen, bevor wir dieses schwere Geschütz auffahren und haben uns für eine Demo entschieden, die ihr selbst organisiert und auch, liebe Zuschauer, genehmigt bekommen haben, nämlich und das könnt ihr im Hintergrund sehen, ab Donnerstag, 17. bis 19. täglich zwischen 9 und 12 Uhr am Frankfurter Flughafen im Terminal 1. Damit wollen wir zumindest anfangen, auf uns aufmerksam zu machen, weil die Politik muss eingreifen, meines Erachtens nach hier, sie muss euch unterstützen. Visag und Herr Wisser müssen verstehen lernen, dass die Kurzarbeit dafür da ist, tatsächlich die Mitarbeiter an Bord zu halten, für Zeiten, die definitiv wieder kommen werden. Oder man weiß schon was in der Politik oder in der Wirtschaft, was wir noch nicht wissen.
Das sieht man ja auch immer im Lockdown, scheibchenweise. Transparenz fehlt. Vielleicht gibt es da auch irgendwelche Erkenntnisse, die wir noch nicht kennen. Wir gehen davon aus, dass wir zu normalen Verhältnissen zurückkommen möchten. Und da möchten wir auch, dass vernünftig mit uns umgegangen wird und mit euch umgegangen wird. Bevor ich zu meinem Schlussstatement komme, was möchtet ihr euren Kollegen noch mitgeben? Was ist euch wichtig noch zu sagen? So, wenn ich darf, Prima. ich würde sagen, wir haben all die Jahre, die 20 Jahre, die jetzt verstrichen sind, seit den Anfängen der Aktiona bis heute, haben wir sehr viel verloren. Das wissen alle Kollegen. Ich will, dass sich die Kollegen auch mal überlegen, dass die Kollegen nochmal in sich gehen und das überlegen, was ich hier sage. In den 20 Jahren haben wir sehr viel gewonnen, auch sehr, sehr viel wieder verloren, sehr, sehr viel wieder abgeben müssen, weil eine Gewerkschaft nicht hinter uns war, weil ein Betriebsrat nicht hinter uns war. Das, was ich für die Zukunft will, verlange von meinen Arbeitskollegen, ist, dass sie der Gewerkschaft beitreten, zurzeit bei der wir sind aktuell, bei der, IGL. wie ihr seht, die IGL, und dass wir endlich mal zusammenkommen, dass wir stark sind zusammen mit der IGL, weil andere Gewerkschaft haben wir davor gehabt, die hat uns leider nichts gegeben bis jetzt. Die waren seit 1,5 Jahren, habe ich sie nicht mehr gesehen. Ich weiß nicht, Bektaş, ob du sie schon gesehen hast. Seit 1,5 Jahren, kann ich offen sagen, habe ich die nicht mehr gesehen. Das ist absolut korrekt. Wir haben keine von ihnen gesehen. Für mich ist ganz wichtig, dass wir jetzt alle als Mitarbeiter zusammenhalten können und dass wir zusammen dagegen ankämpfen können. Wenn wir das nicht schaffen, zusammen zu kämpfen, dann haben wir jetzt schon verloren. Und das funktioniert nur als Zusammenhalt. Deswegen appelliere ich an alle Mitarbeiter, tretet bei der IGL ein und versucht bei der Demo dabei zu sein, dass wir zusammen dagegen demonstrieren können. Für den Erhalt eurer Arbeitsplätze. Ja. Richtig? Für meinen Arbeitsplatz. Richtig. Weil das ist meine erste Linie. Erhalt Arbeitsplatz. Genau. Ich habe mal im Internet recherchiert, was ich über Visag so finde, weil Visag ist ja ein großes Unternehmen, was in vielen Bereichen mittlerweile tätig ist, und bin da über ein Leitbild fast gestolpert, muss man ganz ehrlich sagen, weil bei der Visag heißt Wertschätzung, Einsatz und Bund. Damit meinen sie familiäre Offenheit, Respekt, Vertrauen, das sind die Grundlagen des Handelns von Visag. Fehlt mir an dieser Stelle vollkommen. Eigeninitiative, Fleiß und Begeisterung, die die Visag antreibt, merke ich bei euch gar nicht, weil das kommt bei euch auch nicht an. Ich finde sie nicht. Und das Bund steht für vielfältig, Kreativität, individualistisch, ist das Wesen der Visag. Bunt ist es überhaupt nicht bei euch, sondern es ist zappenduster und ist schwarz. Und das kann ich überhaupt nicht nachvollziehen, wie sich ein Arbeitgeber diese Leitbilder in sein Konzept schreiben kann und wieso mit euch umgegangen wird. Das ist ein Tritt in den Hintern. So empfinde ich das. Nach außen hin kann man das schreiben, aber nach innen ist es zuppenschwarz. Also dunkler geht es Ja. gar nicht. Richtig. Ja, ja. Papier ist geduldig, da kann ich viel drauf schreiben, was ich mir alles vorstelle. Nur die Menschen werden ja nicht an ihren Worten gemessen, sondern an ihren Taten. Und die Taten, und deswegen fordern wir, die IGL, Herrn Visser an dieser Stelle, er ist Geschäftsführer der Visag, auf, der Verantwortung gerecht zu werden und dem, was Sie hier geschrieben haben, bitte auch Taten folgen zu lassen. Und das Gleiche gilt in Richtung Politik. Werden Sie Ihrer Verantwortung gerecht, sorgen Sie dafür, dass Arbeitsplätze erhalten bleiben, unterstützen Sie diese Kollegen hier. Und bei der Presse kann ich auch nur noch mal anklopfen und sagen, die Hilfe, wir haben einige Pressevertreter, die uns unterstützen, das kann noch mehr werden. Hier stehen Arbeitsplätze auf dem Spiel und hier ist gegebenenfalls ein Hungerstreik ein Thema, wo ich jahrelang und Jahrzehnte nichts von gehört habe, und ich glaube, wir sollten zu diesen Maßnahmen nicht greifen müssen, um Arbeitsplätze auch in der Krise zu sichern. Da muss es andere Mittel und Wege geben.
darf ich mich ganz kurz etwas, was ich vergessen habe, äußern. Und zwar geht es darum, Hungerstreik machen die Busfahrer zurzeit. Die kriegen nämlich seit 3 Monaten kein Geld, kein Lohn. Warum kriegen die keinen Lohn? Weil die WISAG denen die Wahl gelassen hat, entweder gehen sie über in eine neue Gesellschaft, von der keiner weiß, woher sie kommt. Noch nicht mal Manteltarif. Und wenn sie das nicht tun, dass sie dann einfach nach Hause gehen dürfen und diese Leute sind zu Hause und kriegen seit 3 Monaten keinen Lohn. Da kann man auch tatsächlich fast nichts mehr zu essen kaufen und das gleicht einem Hungerstreik. Ich glaube, euch beiden wird, wenn wir nachher fertig sind, noch das ein oder andere einfallen, was wir vergessen haben zu sagen. Natürlich. Aber das heißt ja nicht, dass wir weiterdrehen können. Und es wird in den nächsten Tagen viel passieren. Vielleicht gehen wir tatsächlich nochmal online und werden am Freitag berichten, wo stehen wir denn nach dem ersten oder nach dem zweiten Tag der Demonstrationen hier in Frankfurt. Ich möchte mich bei euch ganz herzlich bedanken für euren Mut, für eure Offenheit, hier hinzukommen, für euch zu kämpfen, vor allen Dingen auch für die Mitarbeiter zu kämpfen. Ihr habt am Sonntag, glaube ich, in Kelsterbach euch in sicherem Abstand getroffen, spontan, und da waren 50 bis 60 Kollegen vor Ort. Es zeigt, wie brisant die Sache ist. Und deswegen müssen wir die Öffentlichkeit mitnehmen bei diesem Thema. Es ist kurz vor Weihnachten und ehrlich gesagt möchte niemand von uns unter seinem Weihnachtsbaum seine Kündigung finden, sondern wir wollen gerade in der Krise, wo es ohnehin schwarz aussieht für viele, Licht am Ende des Tunnels sehen. Und deswegen unterstützt uns die WISAG in den nächsten 3 Tagen, ab Donnerstag beginnend um 9 Uhr bis Samstag 12 Uhr, und kommt und unterstützt die Kollegen, dass sie ihren Arbeitsplatz erhalten können. Vielen Dank, Tarkan, vielen Dank, Bektaş, dass ihr hier wart. Ich danke nochmal an die IGL, dass sie uns so tatkräftig unterstützt. Sehr gerne. Nur gemeinsam sind wir stark, alleine schaffen wir das nicht. Ja, und das zeichnet euch im Moment massiv aus. Das macht mich stolz zu sehen, wie ihr zusammensteht. Das ist leider nicht überall so, und da könnt ihr alle, die im Moment hier kämpfen, da könnt ihr massiv stolz drauf sein. Lieben Dank, euch noch einen schönen Tag und wir hören uns. Tschüss.